Aber weil er der vom Singer selbst kein Blöder ist, weil ich hab meinen, bei mir der Kühlschrank kaputt ist, dann haben wir gedacht, weißt, dass du immer ein frisches Arschlecken 3,50, dass du immer hast, das hab ich dann mal, einen ganzen Träger hab ich mal versenkt bei mir im Pool. Aber sauber versenkt, die schwimmt jetzt alles unten. Und wenn ich jetzt eine halbe will, dann brauch ich bloß einmal schnell runtertauchen. Und dann hab ich schon wieder eine frische halbe. Hab ich schon wieder noch. Zack. Und ganz einwandfrei. Pass auf. Einwandfreie Temperatur. Ja. Alfons, kann das sein, dass man ab 12 halber nimmer tauchen kann? Kann das sein? Ich komm nimmer runter, ich hab so einen Durst, ich komm nimmer runter, ich kann nimmer tauchen. Kann das sein?